Hallo und herzlich willkommen bei Inside AI. Heute zum Thema Skill Issues. Brauchen wir in Zukunft tatsächlich noch wirkliche Software oder reichen einfache Markdown-Files, die dem Agenten sagen, was er zu tun hat? Ja, ich habe ja in der Vergangenheit schon öfters über das Thema Skills bei Agents gelesen, aber in den letzten Wochen und Tagen gibt es da tatsächlich mehrere Diskussionen zu online, in welche Richtung sich das Thema tatsächlich weiterentwickelt und was das auch für die Zukunft von Software bedeuten kann. Ja, Skills sind letztendlich nichts anderes als vorbereitete Prompts, die ihr in Markdown-Dateien abspeichert, die der Agent dann zur Laufzeit aufrufen kann, lesen kann und dann die Anweisungen aus diesen Dateien befolgen. Im Gegensatz zu, sag ich mal, einfachen Dateien, die man irgendwo hinlegt, ist das zumindest ein wenig standardisiert in der Form, dass jetzt die meisten Coding-Agenten diesen Skill-Standard unterstützen. Wir sehen hier Pi, mein aktuell bevorzugter Coding-Agent, unterstützt das natürlich auch. Ursprünglich tatsächlich kommt das von Anthropic, die hatten die Idee dafür. Und das Besondere an Skills ist letztendlich einfach der Umstand, dass der Agent eine Liste von verfügbaren Skills erhält am Anfang, eine sehr kurze Beschreibung pro Skill, mehr aber nicht. Das heißt, das Kontextfenster wird nicht komplett zugemüllt, es sei denn, ihr habt jetzt 500 Skills, dann wird es natürlich auch irgendwann wahrscheinlich unübersichtlich, selbst für den Agenten. Aber dadurch, dass er nicht den gesamten Inhalt automatisch ins Kontextfenster geladen bekommt, ist das erstmal sehr tokeneffizient. Wenn der Agent dann eine Anfrage erhält von einem User, das irgendwie in die Richtung geht, wo er das Gefühl bekommt oder es das Gefühl bekommt, hier könnte mir ein Skill helfen, kann es dann diesen Skill lesen. Der Speicherort der Dateien ist für den innerhalb der Agent-Software dann einfach festgelegt und dann liest er sich das durch und kann das Ganze befolgen. Und ein Umstand, der in dem Zusammenhang spannend ist, ist etwas, was ich in der Vergangenheit auch schon mal angesprochen habe, aber das passt hier nochmal sehr gut rein, nämlich der Gedanke der Entwicklung von Software, wie es Andrej Karpathy letztes Jahr auf einer Konferenz vorgestellt hat. Und zwar sprach er davon, wir haben angefangen mit Software 1.0, deterministische Software. Menschen haben den Code geschrieben, wenn Bugs drin sind, können wir die beheben, hoffentlich, meistens deterministisch, wie gesagt. Und das ist im Prinzip die Grundlage auch für eigentlich alle Softwaresysteme, wie wir sie heutzutage einsetzen. Dazu kamen dann, insbesondere der letzten Jahrzehnte und insbesondere der letzten Jahre, Software 2.0, maschinell trainierte Modelle mit maschinellen Lernverfahren, denen wir eben nicht mehr hart die Funktionalität einprogrammieren, sondern auf Basis von Daten lernen die dann ein Verhalten. Das hat den Vorteil, wir können plötzlich Funktionalitäten umsetzen, die mit deterministischem Programmcode einfach so nicht oder nur sehr aufwendig abzubilden wären. Und mit dem Aufkommen jetzt der Large Language Models und den weiteren generativen AI-Modellen hat sich gezeigt, wenn wir diese Modelle immer größer machen, wenn wir immer mehr Daten da reingeben, wenn wir auch neue algorithmische Ansätze dafür nutzen, wie zum Beispiel bei den Reasoning-Modellen über das Reinforcement Learning dann genutzt, dann werden diese Systeme tatsächlich immer besser und für allgemeine Tätigkeiten tatsächlich schon sehr, sehr gut einsetzbar. Das heißt, man muss denen gar nicht mehr Spezialwissen aneignen für die meisten Aufgaben, die meisten, sag ich mal, allgemeinen Aufgaben. Das können die dann tatsächlich sehr gut umsetzen. Und was er dann beschreibt, ist, durch diese großen Modelle haben wir letztendlich jetzt eine Software 3.0, eine Software, die sich tatsächlich durch natürliche Sprache programmieren lässt. Programmieren in dem Sinne, ich gebe einen Prompt ein und das System befolgt dann idealerweise auch meine Anweisung. Man könnte also lapidar gesagt sagen, ich programmiere das System per natürlicher Sprache in dem Moment. Und nichts anderes ist im Prinzip der Gedanke hinter den Skills, nur mit dem Unterschied, dass ich es jetzt nicht mehr manuell eintippen muss oder auch nicht notwendigerweise manuell triggern muss, indem ich ihm jetzt darauf hinweise, benutzt bitte dieses Skill. Das geht zwar auch, aber der Gedanke ist eigentlich, dass das System sieht, okay, ich habe einen ganzen bunten Blumenstrauß an Fähigkeiten und abhängig davon, was ich gerade tun soll, im Allgemeinen beschrieben, lese ich dann ein Skill dazu und kann das Ganze umsetzen. Und es gibt jetzt eine Diskussion dazu, auch angestoßen insbesondere durch Gary Tan, dem CEO von Y Combinator, das tatsächlich auch ein bisschen belächelt wurde. Er hat seinen sogenannten G-Stack veröffentlicht als Open Source und der G-Stack ist letztendlich eine
Ansammlung von Markdown-Files, tatsächlich insbesondere von Skills. Wir können hier mal einmal reinschauen. Genau, also den G-Stack zu finden auf GitHub. Wie gesagt, es gibt da auch sehr viele Memes zu dem Thema, weil das Ganze tatsächlich sehr stark gevibe-coded ist. Die Anzahl an Codezeilen ist tatsächlich auch extrem hoch. Aber im Großen und Ganzen besteht dieser G-Stack aus Skill-Files. Und wie wir hier sehen können, man geht hier rein, zum Beispiel Design HTML, und da hat man ein solches Skill-File hier drin. Und wenn wir uns das angucken, sehen wir schon, er hat hier am Anfang direkt Bash-Befehle eingebaut, die dann dem Agenten sogar anweisen, wie er die Sachen zu installieren hat. Hier sieht man auch den Umstand, dass es vielleicht nicht immer ganz so schlau ist, einfach sich ein Skill aus dem Internet runterzuladen und ungelesen dann seinem Agenten reingibt, weil natürlich dadurch der Agent angewiesen kann, Dinge zu installieren. Und das kann natürlich dann auch sehr schnell Schaden anrichten, wenn jemand da vielleicht boshaftige Anweisungen versteckt hat. Also meine Empfehlung grundsätzlich beim Thema Skills: macht euch zumindest die kleine Mühe, da reinzugucken, was da drin steht. Auch wichtig, schaut euch den Rohtext an und nicht nur das gerenderte HTML von zum Beispiel GitHub, weil nämlich häufig da Dinge dann ausgeblendet werden können. Man kann in Markdown beispielsweise auch HTML-Teile einbauen, die werden dann nicht so angezeigt auf GitHub, und deshalb gerne einfach hier im Rohzustand lesen. Und wir machen mal Folgendes: einfach aus Interesse nehme ich das Ganze jetzt mal und wir lassen mal die Tokens zählen. Und wir sehen, dieses Skill hat alleine jetzt schon 21.000 oder fast 22.000 Tokens. Und das ist natürlich jetzt gar nicht so wenig, wenn ihr auf dem aktuellen Stand seid. Die Modelle von Anthropic, Claude Opus, die können mittlerweile bis zu 1 Million Tokens, wobei da hart diskutiert wird, ob diese Modelle nicht tatsächlich sogar schlechter sind als diejenigen, die ein kleineres Kontextfenster haben. Aber hier sehen wir schon ein Skill, der 20.000 Tokens behält. Da steckt schon relativ viel Inhalt und Kontext drin. Und das stellt sich natürlich die Frage, ob die KI tatsächlich dann alle Anweisungen auch so gut befolgen kann. Aber wir schauen uns mal an, warum das Ganze so interessant ist. Garry Tan hat dazu auch einen Post veröffentlicht, Thin Harness Fat Skills. In dem geht es letztendlich darum, dass, wenn wir jetzt zunehmend diese Coding-Agenten einsetzen, die Coding-Agenten bieten quasi eine Environment, eine Umgebung für die großen Sprachmodelle. Die bringen Tools mit, die das LLM da nutzen kann. Die bringen teilweise auch eigene Systemprompts mit, und dann abhängig vom Harness, den wir einsetzen, tatsächlich auch verschiedene Mechanismen wie beispielsweise Memory-Funktion oder und dann natürlich auch Funktionalität, die dann eher an den User gerichtet sind. Und letztendlich sagt er in seinem Blogpost, dass wir zunehmend dazu übergehen können, anstatt deterministische Werkzeuge zu bauen, die wir dann immer den Agenten geben. Ich hatte das ja in der Vergangenheit auch schon einmal erwähnt, dass ich eigentlich größtenteils mir auch CLI-Tools baue, die ich dann meinen Agenten mitgeben kann für bestimmte Aufgabenzwecke. Garry Tan sagt jetzt, das brauchen wir eigentlich für die meisten Aufgaben gar nicht mehr, sondern es reicht eine Markdown-Datei mit detaillierten Informationen, und dann kann das LLM diese Aufgabe tatsächlich auch ohne spezialisierte Werkzeuge umsetzen, und vor allem kann das System diese Skills auch weiter verbessern. Das heißt, wenn es merkt, okay, hier läuft etwas nicht so ganz gut, ich habe öfters versucht, Dinge zu tun, die dann nicht funktioniert haben. Am Ende der Session kann man dann sagen, ja gut, jetzt schreib dir das mal bitte in dein Skill auch alles rein, damit es beim nächsten Mal noch besser und schneller funktioniert. Und wir haben also ja Software, die mit Benutzung sich fast automatisch, kann man sagen, selber verbessert. Und so belustigend der G-Stack vielleicht sein mag, wenn man da jetzt reinguckt vom Inhalt her, ist der Gedanke aus meiner Sicht tatsächlich gar nicht so verkehrt. Er ist auch im Sinne dieser Software 3.0 Hypothese, die Karpathy aufgestellt hat. Und wir können da einmal ein Schaubild zu aufzeichnen. Wenn wir einmal sagen, wir haben verschiedene Werkzeuge, die unsere Agenten normalerweise benutzen können. Vorneweg sind da natürlich die APIs, die jetzt schon seit vielen, vielen Jahren auch existieren, die dann auch direkt
von den Agenten angesprochen werden können. Wir haben Command-Line-Interfaces, die ich jetzt in letzter Zeit bevorzuge, die ich mir selber baue, die tatsächlich sehr schlank sind, sehr einfach umsetzbar sind, auch von Menschen häufig dann einfach zu bedienen sind und die man sich tatsächlich natürlich mit Coding-Agenten auch relativ schnell erzeugen kann. Und dann haben wir natürlich den neuesten Vertreter unter diesen drei Tool-Aspekten, nämlich das Thema MCP, Model Context Protocol, was ja eine spezialisierte Form ist, wie man jetzt verschiedene Funktionalitäten den KI-Agenten zur Verfügung stellen kann. Da haben dann ja viele Anbieter relativ schnell festgestellt, okay, wenn ich jetzt diese ganzen Toolbeschreibungen am Anfang schon in mein Kontextfenster lade, dann wird meine KI schnell überfordert. Dann ist man dazu übergegangen, quasi diese Tool-Definition auszulagern. Und das ist letztendlich auch ein bisschen das, was die Skills jetzt eigentlich machen. Die Skills sind nochmal deutlich einfacher. Es sind einfache Markdown-Dateien mit ein bisschen sogenanntem YAML-Front-Matter, wo dann ein bisschen Metadaten noch reingeschrieben werden. Und das geben wir dann unserem Coding-Agenten. Das sind jetzt die Sachen, die wir hier klassischerweise angeschlossen haben an unseren Agenten. Unser Agent hat natürlich auch, sage ich mal, eingebaute Tools. Ich schreibe jetzt mal hier Built-in-Tools. Und auch hier wird natürlich jetzt diskutiert, sind das die richtigen Tools? Kann man da nicht bessere Tools einbauen? Ist Bash die richtige Abstraktion oder braucht man da nicht etwas stabileres, robusteres? Einige entwickeln TypeScript-Umgebungen beispielsweise, wo man dann Befehle ausführen kann. Das Thema Recursive Language Models hatte ich ja in meiner KI-Druckbetankung vorgestellt, wo es dann darum geht, dass man dem Agenten eine sogenannte REPL zur Verfügung stellt, also eine Live-Programmierumgebung, wo er dann wirklich live Programmcode schreiben kann, der dann auch immer sukzessive ausgeführt werden kann. Da gibt es verschiedene Ansätze. Aber letztendlich stellt sich jetzt die Frage, woran arbeiten wir, wenn wir jetzt diese KI-Agentensystem verbessern wollen? Viele Leute, ich gehöre auch dazu, haben tatsächlich im linken Bereich viel getan. Also wir haben MCP-Server gebaut, wir haben CLIs gebaut, natürlich auch APIs. Und das war also jetzt lange Zeit so der, ich würde mal sagen, goldene Weg, um Agenten robuster zu machen, um die auch in die Lage zu versetzen, sehr spezialisierte Aufgaben durchzuführen. Was passiert jetzt aber, wenn die Modelle, die hier drin laufen, immer besser werden? Also es ist ja so, dass man tatsächlich sagen muss, die Modelle von Anthropic, von OpenAI und Co. und auch die Open-Source-Modelle werden natürlich immer besser und auch immer agentischer, also mit agentischen Aufgabenverläufen trainiert. Und was passiert jetzt, wenn diese Systeme einfach immer besser werden und von sich aus schon immer mehr Dinge tun können? Wenn wir jetzt starre Tools diesen Systemen mitgeben, haben wir den Vorteil natürlich, dass es deutlich deterministischer ist. Der Agent kann die Befehle ausführen, die zur Verfügung stehen. Und das können wir dann sozusagen auch sehr effizient ausführen. Wir können diese Sachen dann auch selber natürlich ausfüllen. Nicht alles muss immer durch die KI laufen. Aber gerade in Bereichen, wo sich tatsächlich Dinge häufig ändern, wenn wir jetzt zum Beispiel in Richtung Web-Scraping schauen oder auch in Bereiche in Unternehmen, wo es eben nicht alles klar so deterministisch ist, sondern sehr wechselhaft, wo vielleicht der Input auch immer mehr oder weniger fuzzy ist, dann stellt sich natürlich die Frage, können wir dafür überhaupt gute Tools bauen oder ist der Aufwand, den wir da reinstecken müssen, nicht einfach viel zu hoch, zumindest gerade am Anfang? Das, was dann am Ende des Tages die Skills machen, ist dem Agenten Anweisungen zu geben, wie entweder diese Tools zu benutzen sind, aber wir können natürlich jetzt auch überlegen, müssen wir dem überhaupt eigene Tools geben oder reichen nicht vielleicht sogar die Tools, die der Agent selber hat, schon aus, um dann mithilfe von einer spezifischen Anleitung die Aufgabe letztendlich zu erfüllen, die wir ihm stellen. Und da bin ich auch tatsächlich jetzt an einem Punkt, wo ich selber auch schon gemerkt habe, ich baue mir zwar sehr viele spezialisierte Tools, die bestimmte Aufgaben erfüllen sollen, aber ich muss permanent diese Tools dann auch updaten. Wenn ich merke, okay, es fehlen Funktionalitäten oder der Agent kommt mit bestimmten Teilen nicht zurecht, dann muss ich diese Tools natürlich updaten und selbstverständlich kann da die KI und der Coding-Agent natürlich auch bei helfen, aber es ist doch tatsächlich vergleichsweise aufwendig, gerade wenn man viele Tools benutzt. Je mehr Tools man tatsächlich dann entwickelt, umso mehr Wartungsaufwand hat man dann ja auch permanent.
Bei den Skills sieht das natürlich ein bisschen anders aus, weil da ist es für den Agenten super, super einfach, dieses Skill umzuschreiben. Da braucht man noch nicht mal großartig zu testen, ob das Programm dann funktioniert, sondern letztendlich schreibt sich der Agent bestimmte Eigenheiten auf, bestimmte Vorgehensweisen in diesen Skill und kann dann beim nächsten Mal das Ganze besser durchführen. Oder wenn wir merken, okay, es ist dann doch schlechter geworden, ja gut, dann kann man ja nochmal die Schleife drehen und sagen, nee, das passt nicht. Und ähnlich wie auch das mit Programmcode ist, kann man natürlich auch diese Skills versionieren und dann natürlich wieder auch zu einem alten Stand zurückgehen, wenn man das Gefühl hat, das Ganze ist tatsächlich jetzt schlechter geworden. Aber letztendlich muss man sagen, es ist tatsächlich sehr ergonomisch, wenn man es dann einmal getestet hat. Und wir können uns das einmal angucken. Wir gehen jetzt einmal in Pi rein. Und wir sehen jetzt, das sind jetzt alle Skills hier, die er reingeladen hat. Die Fehlermeldung sagt jetzt nur aus, dass eines der Skills hält sich nicht ganz an die Standards und da meckert Pi, dass das nicht ganz dem Skills-Standard entspricht. Und wir können ihn erstmal fragen, welche Skills hast du denn? Dann kann er das nochmal auflisten. Und ich nutze jetzt hier aktuell Kimi K26 in der Azure Foundry gehostet. Super schnelles Modell, Qualität ist echt extrem gut und kostentechnisch ist das Ganze tatsächlich deutlich günstiger als die Modelle von OpenAI und Anthropic, auch wenn es vielleicht in der Qualität immer noch nicht ganz ranreicht, aber es ist auf jeden Fall für den Alltag ein Modell, was ich sehr, sehr gut empfehlen kann. Und wir sehen schon, ich habe auch sicherlich jetzt nicht gerade wenig Skills hier in verschiedenen Bereichen, Word-Dokumente, PDFs, Spreadsheets. Viele der Skills habe ich jetzt tatsächlich auch nicht selber erzeugt oder erzeugen lassen, sondern habe ich auch mir im Internet herausgesucht. Ich nutze jetzt persönlich nicht solche Skill-Libraries oder solche Skill-Package-Managers, die es jetzt auch gibt, sondern, hatte ich ja am Anfang schon gesagt, ich glaube, es ist trotzdem noch wichtig, dass man da vorher auch mal reinschaut, was da drin steckt, weil das Ganze natürlich einfach auch eine vollständig neue Form der Angriffsvektoren darstellt. Okay, ich zeige jetzt einmal Folgendes. Ich gehe jetzt mal in meine eigene Codebase für Octo rein und wir bitten ihn, ob er mal eine Präsentation über Octo erstellen kann. Er liest sich jetzt den Frontend-Slide-Skill durch und ist dann hoffentlich in der Lage, eine Präsentation erstellen. Er stellt mir jetzt nochmal ein paar Fragen, was ich haben möchte. Ich sage Pitch Deck, 10 Minuten und welchen Inhalt, Octo-Architektur, sage ich mal. Und nein, kein In-Browser-Editing jetzt für diesen Ansatz. Und dann legt er los. Und das Schöne, finde ich, daran ist, dass man wirklich, um ein Skill zu erstellen, sich nicht notwendigerweise vorher überlegen muss, was dieser Skill machen soll, sondern man geht erstmal eine Aufgabe mit dem System durch. Und es gibt auch Skills, die sehr gut funktionieren, die erklären, wie man ein sehr gutes Skill erstellt. Das heißt, auch diese Skills können dann wieder geladen werden. Und das habe ich tatsächlich jetzt auch vor ein paar Tagen genutzt, um beispielsweise einen Preisfinder-Skill mir zu bauen, wo der Agent dann losgeht und verschiedene Webseiten aufruft, um Preisvergleiche zu machen für bestimmte Produkte. Und wir können jetzt sehen, wir haben jetzt hier eine Präsentation für Octo. Optisch vielleicht, okay, er sagt mir jetzt Style A, Style B oder Style C. Ich finde jetzt hier Style A am besten. Und jetzt fängt er an und erstellt mir dann meine Folien. Das sind einfach HTML-Folien jetzt in dem Fall. Das ist auch eine Erkenntnis. Also ich habe tatsächlich auch sehr lange herumexperimentiert mit verschiedenen MCPs, mit verschiedenen CLIs, um dann beispielsweise auch PowerPoint-Präsentationen zu editieren. Viele Leute überspringen das Ganze aber und lassen den Agent einfach HTML schreiben. Der kann schöne Webseiten bauen mittlerweile, mehr oder weniger, scheiden sich teilweise noch die Geister. Der kann natürlich dann auch diese Slides einfach als HTML aufbauen, die können dann im Browser geöffnet werden. Und auch hier ist dann wirklich die Frage, brauchen wir in Zukunft noch unsere dedizierten, altbekannten Tools oder wird das nicht in Zukunft der Agent machen? Ich bin da sehr zwiegespalten. Es gibt viele Tools, die ich auch weiterhin gerne benutze, gerade als visueller Mensch. Wenn man visuell Sachen bearbeitet, ist das natürlich etwas, was man auch noch immer benutzen möchte. Aber auch das ist tatsächlich eine Sache, die sich in der Zukunft stark verändern könnte, dass wir sagen, die Werkzeuge sind gar nicht mehr entscheidend. Die Modelle und die Agenten sind einfach schlau genug. Wir können jetzt mal hier reingucken. Die Folien
sehen optisch erstmal natürlich ansprechend aus. Das Ganze ist zumindest inhaltlich, wenn ich das jetzt mal überfliege, korrekt. Und das alles tatsächlich nur mit einem Skill. Also der Agent weiß, wie er hier vorzugehen hat, indem er dann dieses Skill liest und dieses Skill ausführt. Und das Schöne an diesem Skills-Standard ist tatsächlich, dass es, wie gesagt, mehr oder weniger standardisiert ist. Das heißt, unabhängig davon, welchen Coding-Agenten, ob ihr Claude Code benutzt oder ob ihr OpenAI Codex benutzt oder ob ihr OpenCode benutzt oder wie ich Pi, Skills sind erstmal in jedem dieser Coding-Agenten verwendbar. Es gibt so ein paar Eigenheiten. Claude Code beispielsweise hat noch die Möglichkeit, dann wirklich Bash-Befehle einzubauen in die Skills, die dann wirklich beim Aufrufen direkt ausgeführt werden und das Ergebnis dann auch direkt in den Kontext reingeladen wird. Das sind so Feinheiten. Aber letztendlich, dadurch, dass es am Ende nur Text ist, ist es sehr stumpf und kann auch dann mehr oder weniger in jedem Coding-Agenten benutzt werden. Natürlich sind einige Skills so geschrieben, dass sie genau die Funktionalitäten von Claude Code beispielsweise adressieren. Ja, aber auch da ist es halt ein Befehl, um das Ganze dann vielleicht anpassen und umschreiben zu lassen. Und viel spannender finde ich noch die Frage, was das auch für Organisationen bedeutet. Wir sprechen jetzt schon seit vielen Jahren über Wissensmanagement und letztendlich sind Skills nichts anderes als abgespeichertes Wissen, externalisiertes Wissen. Und so etwas stelle ich mir tatsächlich für Unternehmen sehr spannend vor, dass wir einfach in Zukunft auch solche Skills dann teilen können, wiederverwenden können, optimieren können und da vielleicht zentrale Repositories in jedem Unternehmen existieren, wo dann allgemeine Skills für das Unternehmen spezifisch angepasst liegen und jeder User sich natürlich seine eigenen Skills dann noch erzeugen lassen kann. Ich glaube weiterhin, dass wir sowohl Software 1.0 als auch Software 2.0 als auch Software 3.0 brauchen werden, aber ich bin tatsächlich jetzt aktuell auch sehr interessiert daran, mal auszuprobieren, wie weit man das Thema der Skills treiben kann. Man muss natürlich ehrlicherweise dazu sagen, dass wenn ich jetzt jedes Mal wirklich alles durch das LLM laufen lasse, ist das nicht notwendigerweise besonders kosteneffizient. Gerade wenn es vielleicht auch Schritte sind, die wirklich deterministisch durchgeführt werden können. Und ich glaube, hier ist das Wichtige, dass wir lernen zu erkennen, wann passt ein Skill ganz gut, wann brauchen wir vielleicht eher dedizierte Tools. Einige sagen auch, dass das Ganze in Zukunft verschwinden wird, weil die Modelle dann so schlau sind, dass sie auf Anhieb wissen, was zu tun ist. Ich bin da ehrlicherweise skeptisch, denn woher soll das Modell, was jetzt auf allgemeinen Daten trainiert ist, wissen, wie in unserem spezifischen Unternehmen jetzt Prozesse abzulaufen haben? Ich glaube, so oder so braucht man da die spezifischen Anleitungen, weil man auch nicht das Modell jedes Mal intern nachtrainieren möchte. Und deshalb glaube ich schon, dass dieser Grundgedanke der Skills Bestand halten wird, ob in der Form, wie es heute ist, über die Formate, die wir nutzen, steht auf einem anderen Blatt Papier. Aber das Thema Externalisierung von Wissen ist jetzt offensichtlich sehr in Mode und nicht in der Vergangenheit wurde das Ganze häufig stiefmütterlich behandelt, aber jetzt brauchen wir es, damit diese agentischen Systeme vernünftig funktionieren können. Ja, erzählt doch mal, wie ihr Skills benutzt, was ihr vielleicht für sehr spezifische Skills benutzt habt, wie ihr vor allem auch die Abwägung seht. Wann glaubt ihr, braucht man dedizierte Tools, wann braucht man Skills? Das ist sicherlich etwas, das hängt sehr stark vom Use Case ab. Es gibt sehr viele Prozesse, die absolut deterministisch ablaufen müssen und die auch vielleicht eine so hohe Komplexität in der Laufzeit haben, dass ein Skill alleine hier deutlich ineffizienter wäre als dedizierte Tools. Ich glaube, dass wir im Prinzip Schichten haben werden. Auf unterster Ebene werden wir natürlich deterministische Systeme haben, wir werden Betriebssysteme haben, aber wir werden zunehmend dynamischere Komponenten wie die Skillsysteme in unserer Software vorfinden und vielleicht wird in Zukunft sogar Software ganz anders ausgeliefert. Ich könnte mir vorstellen, dass man in Zukunft für bestimmte Funktionalitäten einfach einen kleinen Agenten ausliefert mit entsprechenden Skill-Files, die dann wirklich diese dedizierten Funktionalitäten entsprechend durchführen können. Aber auch ich kann natürlich die Zukunft nicht vorhersehen. Es bleibt spannend. Ich werde auf jeden Fall in den nächsten Wochen herumexperimentieren und schauen, wie weit ich das Thema Skills für meine Use Cases treiben kann. Ich hoffe, es hat euch gefallen und lasst gerne einen Daumen hoch da, abonniert unseren Kanal. Viele unserer Zuschauer haben unseren Kanal tatsächlich noch nicht abonniert. Macht das bitte, es kostet euch nichts und für uns ist es tatsächlich ein großer Gewinn, wenn wir noch mehr Leute mit unserem Content erreichen. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal, wenn es heißt Inside AI.